Natürlich war die Lust zu feiern, war nach einem Rennen sehr groß, weil man, ich sag mal, jetzt mal ganz salopp, man hatte überlebt, sozusagen. Scheinbar ist für die Frauen der Rennfahrerberuf doch etwas sehr Reizvolles. Und ich hatte einen Co-Piloten mal in Francachan, der lieb auf jede schöne Frau zu und sagte, I'm a racing driver, I love you. Das sagt ja nicht alles, das ist eine Persiflage. Als Rennfahrer denkt man natürlich auch nicht an Frauen, während man arbeitet, aber vorher und nachher, warum nicht? Und ein Buki-Bau. Na ja. Sind Sie Ihre Freundin? Ich weiß nicht. Aber sind Sie in Wien genug?